Okay, Leutis, leider ging es hier auch noch los. Hier haben sie auch noch mal gerodet. Ich weiß jetzt nicht, ob es hier Bäume waren oder Büsche. Es gibt die Überlegungen, das gehört hier, glaube ich, den Stadtwerken. Wegen des Hurda-Funkturms. Habe ich der Dohlen verscheucht. Nein. Gibt ja Überlegungen, dass das vielleicht so eine Art Ausgleichsfläche sein soll. Ausgleichsfläche ist gut, so eine Parkfläche. Ach, Quatsch. Wenn die LKWs von da kommen, um nach da zu kommen, und von da kommt ein Auto, haben wir ein Problem, weil dass sie dann vielleicht da kurz nochmal, wobei sie da hätten auch die Möglichkeit ausweichen können. Ausweichfläche, das war's. Wortfindungsprobleme. Seien etwas früh am Morgen. Habe Nachsicht. Das ist noch immer wieder ärgerlich. Gut, bei einigen Sachen muss man es machen, nur hier sieht man jetzt die Straße, die halt zu der neuen, ich glaube, ZAV heißt die? Ich meine schon. Muss ich nochmal nachgucken. Ne, ZAU, Zentrale Unterbringungs. Muss ich nochmal nachschauen. Ich vergesse immer wieder diese Abkürzung. Auf jeden Fall für die Flüchtlinge. So sieht das aus. Fette Straße. Also die Straße ist echt besser als das hier. Aber das ist auch nur für Anleger. Das auch. Böse gesagt. Ah ja.